Ja, soll ich es nochmal sagen? Schön, euch zu sehen. Gut, wie du die Bibel recht kannst verstehen, das ist schon ein stolzer Titel. Das hat der Simon schon gesagt am letzten Sonntag. Und heute hat mein Untertitel «Der rote Faden durch die Heilige Schrift». Ein Theologiedozent hat einmal Folgendes gesagt: Die Bibel ist ein See, in dem eine Maus warten und ein Elefant schwimmen kann. Bist du Elefantli oder Maus? Oder bist du Rentier, das durchrennt? Oder bist du eher ein Mückli, das zustickt und zack, bist wieder weg? Weiter hat er gesagt, man kann sich nur mit den Zehenspitzen hineinbegeben und man wird schon etwas von der Botschaft der Bibel verstehen. Aber auch nach Jahren, Jahrzehnten lohnt es sich darin zu baden, weil man immer noch mehr entdecken kann. Hey, so ist die Bibel. So ist das Wort von Gott. Und ein Psalmvers, der mir wichtig ist in dem Zusammenhang, ist Psalm 1, 2 bis 3. Glücklich zu preisen ist, wer Verlangen hat nach dem Gesetz des Herrn und darüber nachdenkt Tag und Nacht. Das ist symbolisch, Tag und Nacht. Aber glücklich ist zu preisen der, was Verlangen hat nach dem Wort von Gott. Ob Altes oder Neues Testament, Erstes oder Zweites Testament. Und immer wieder darüber nachdenkt. Er gleicht einem Baum, der zwischen Wasserläufen gepflanzt wurde. Zur Erntezeit trägt er Früchte und seine Blätter verwelken nicht. Was ein solcher Mensch unternimmt, das gelingt. Hey, das Wort von Gott ist gewaltig. Es ist etwas Wunderbares und ich lege euch das so ans Herz. Es gibt ja verschiedene Arten, das Wort von Gott zu lesen. Die einen lesen es so einzelne Vers, das mache ich auch manchmal, aber nur im Neuen Testament. So einzelne Verse mal, so Notproviant für den Tag, oder? Andere Art zu lesen ist Abschnitt für Abschnitt. Das mache ich im Neuen Testament. Im Ersten Testament mache ich es nie. Aber im Neuen, eher Zweiten Testament, so Abschnitt für Abschnitt. Ich erinnere mich noch an die Fernostreise, wo ich an Partys eingeladen war von meinen Lieferanten. Da ist es wild zu und her gegangen. Und ich habe immer so einen Abschnitt Bibel offen auf dem Stuhl gehabt, beim Ausgang von meiner Hotelsuite, wo gestanden ist, wie der Ochs zur Schlachtbank geht der Mann zur fremden Frau. Und das habe ich immer so gehabt. Und bevor ich aus dem Ausgang bin, habe ich das gelesen und mit diesen Gedanken bin ich ausgegangen und bin bewahrt geblieben. Also so kann man es auch Abschnitt für Abschnitt nehmen. Und ich liebe aber vor allem im Ersten oder Alten Testament zusammenhängende Lesen. Das ist so die Adlerperspektive, von oben ab. Denn nur wenn man in der Adlerperspektive liest, kann man auch den roten Faden durch die Bibel sehen. Und wer den roten Faden durch die Bibel sieht, der staunt über das Wort Gottes und der kommt nicht mehr aus dem Staunen raus, wie die Bibel aufgebaut ist. Es gibt einfach ein anderes Bild. Darum, wenn ihr das Erste Testament, das Alte Testament leset, leset es doch im Zusammenhang. Leset es von der Adlerschau. Leset 2, 3, 4 Kapitel pro Tag. Könnt ihr dann wieder einmal 2, 3 Tage Pause machen. Aber so habt ihr den Überblick darüber hier, über die fantastischen Biografien. Der erste Titel heisst bei mir «Der rote Faden, die Geschichte Gottes mit uns Menschen». Weil ihr werdet gleich merken, es gibt verschiedene rote Fäden, nicht nur einen. Ich fange an bei der Grundstory, wo es den roten Faden durch die Bibel gibt, nämlich im Garten Eden. 1. Mose 2, 15. Und Gott, der Herr, nahm den Menschen und setzte ihn in den Garten Eden, dass er ihn bebaute und bewahrte. Grundstory ist ein Garten, reichlich Wasser, 4 Flusshauptarme, Gemeinschaft mit Gott, Gemeinschaft unter den Menschen, Vertrauen, Frieden, Einheit. Dann aber der Mensch, der Gott nicht vertraut und denkt, er kommt zu kurz und darum von allen Früchten essen will. In der Folge versteckt sich der Mensch vor Gott und Gott sucht ihn, er ruft Adam, wo bist, wo bist, wo bist? Und irgendwann kommen Adam und Eva führen und sie schämen sich, sie fühlen sich nackt, haben Scham und dann heisst es im 1. Mose 3,21 und Gott der Herr machte Adam und seine Frau Röcke von Fellen und zog sie ihnen an. Um die Scham zu bedecken, in der Grundstory der Bibel braucht es das allererste Tieropfer. Blut muss fließen, damit die Scham vom Menschen bedeckt ist. All diese Elemente
schon angelegt in dieser Grundstory, zeigt der rote Faden durch die ganze Bibel durch. Gott will Gemeinschaft auf Vertrauens- und Liebesbasis, zeigt Gott durch die ganze Bibel durch, von A bis Z. Und er will, dass wir Wasser im Überfluss haben. Die 4 Hauptärme von diesen Strömen. Er will, dass unser Leben fruchtbar wird, dass unser Leben belebt wird, damit unser Leben zum Blühen kommt. Er hat uns geschaffen und er weiß, was gut und was schädlich ist für uns. Und auch das in der Grundstory, immer wieder sehen wir, wie der Mensch Gott misstraut. Er glaubt ihm nicht, dass er es wirklich gut meint. Der Mensch glaubt nicht, dass er nicht zu kurz kommt bei Gott. Und die Gemeinschaft zerbricht. Und dann sehen wir durch die ganze Bibel, durch wie Gott so viel inszeniert, so viel Energie drin gibt, um den Menschen zurückzurufen. So verschiedene, so kreativ, so vielfältig ruft der Menschen immer wieder zurück zu sich. Er gibt nie auf. Er gibt nie auf, verstehst du? Er ruft immer wieder zurück und der Mensch empfiehlt sich immer wieder und das ist wie ein Game. Aber für Gott ist es kein Game. Für Gott ist es eine Sehnsucht. Und wir sehen, dass es dann durch die ganze Bibel durch zur Wiederherstellung von dieser Beziehung vom Mensch, der sich gegen Gott stellt und meint, er wüsste es Besseres, braucht es Opfer. Immer wieder Opfer. Und darum ist es nicht daneben, im Gegenteil, lehrreich, wenn wir die ganze Opfersachen im Alten Testament lesen und sehen, was es alles braucht, die Versöhnung zwischen Mensch und Gott. Bis hin zum einen Opfer, Jesus, und dann braucht es keins mehr. Und so geht es durch die ganze Schrift bis zur Offenbarung. Und dort sehen wir wieder das in der Offenbarung im Schluss, was eigentlich in der ersten Grundstory angelegt ist. Das Wasser. 12-mal im Jahr tragen die Bäume Früchte. Die Gegenwart von Gott, das Paradies wiederhergestellt. Das ist der ganz grosse Bogen, der rote Faden durch die ganze Schrift. Und wenn du die Schrift in der Adlersperspektive liest, wirst du das entdecken. Und du wirst staunen. Und du wirst Gott anbeten. Und du wirst Gottes Herz und Gottes Charakter kennenlernen. Und du wirst das Herz und den Charakter vom Menschen kennenlernen. Und du wirst das Rufen von Gott kennenlernen. Und wenn du das im Überblick siehst, kannst du nur staunen und anfangen, Gott anbeten über seine Art. Der erste rote Faden ist also die Geschichte von Gott mit uns Menschen. Der zweite rote Faden ist Christus, der Erlöser. Auch wieder angelegt in dieser Grundstory, schon kommt es, im 1. Mose 3,8. Und ich will Feindschaft setzen zwischen dir und der Frau und zwischen deinen Nachkommen und ihren Nachkommen. Der soll ihr den Kopf zertreten und du wirst ihn in die Ferse stechen. Das sagt Gott zur Schlange. Ich will Feindschaft setzen zwischen dir, der Schlange, und der Frau. Zwischen den Nachkommen von der Frau und zwischen dir. Aber ein Nachkommen wird kommen, der wird der Schlange am Teufel den Kopf zertreten. Aber die Schlange, der Teufel, wird die Person, die den Kopf zerbricht, die Ferse nie bissen. Das ist passiert. Christus ist gekreuzigt worden, er ist in Ferse gebissen worden, aber er hat die Schlange besiegt. Und das ist schon ganz angelegt am Anfang in dieser Grundstory inne. Vom Opfertier, wo wegen dieser Scham vom Mensch sterben musste, ziehen sich die Opfer durch die ganze Bibel durch und immer ist das Opfer ein Hinweis auf den Christus, Jesus, Opferlamm. Es spitzt sich alles zu auf Christus hin. Es spitzt sich alles zu auf die Vergebung. Und wenn wir so den roten Faden mitnehmen, von Christus, dem Erlöser, dann werden wir sehen, dass das von Jesus nicht irgendwie ein plötzlicher Einfall ist von Gott. Oh, jetzt habe ich ein Problem mit den Menschen, oder? Nein, jetzt ist mir die Joni noch davon gelaufen. Und nein, jetzt ist noch das passiert. Ja, nein, jetzt, was mache ich mit meinem Volk? Jetzt muss ich noch irgendetwas erfinden. Wer hätte ich noch? Oh, ich hätte noch meinen Sohn. Nein. Es ist von Anfang an, vom Garten Eden, hat Gott schon gewusst, was er da geschaffen hat. Er hat schon gewusst, wie wir Menschen sind. Und er hat das Opfer, das vollkommene Opfer, auf das alle anderen Opfer hinweisen, von Anfang an auserwählt. Christus, sein Sohn.
so lange gewartet, bis die Zeit erfüllt war. Nur ein roter Faden. Das ist Gott und sein Volk. Das ist wohl der rote Faden, der mich zur Zeit am meisten beschäftigt, am meisten fasziniert. Das staune ich immer wieder. Und es gibt einen Ausgangstext für den roten Faden von Gott und seinem Volk. Im 1. Mose 12, 2-3. Und ich will dich, sagt Gott zum Abraham, zum großen Volk machen und will dich segnen und dir einen großen Namen machen. Du sollst ein Segen sein. In dir sollen gesegnet werden alle Geschlechter auf Erden. Dem Text gibt es 2 Schwerpunkte. Zuerst, dass Gott verspricht, dass aus dem Abraham heraus ein grosses Volk wird kommen. Das Volk, das er will segnen, und ein Volk, das soll zum Segen für andere werden. Schwerpunkt 1. Das hat sich erfüllt, Freunde. Und zwar, das Verrückte ist, dass wir wieder den roten Faden sehen, durch die ganze Bibel durch. Aber nicht nur die Bibel durch, auch durch die Geschichte durch. Dass der Teufel versucht hat, das Vornehmen von Gott, dass es ein Bundesvolk soll geben, hat der Teufel versucht, von innen zu zerstören. Immer wieder haben sie Lampen gehabt. Immer wieder sind sie daneben gewesen. Auch jetzt wieder gibt es grosse Demonstrationen in Israel von innen. Auch jetzt wieder ist eine ganz schwierige Regierung an der Spritze. Immer wieder versucht Satan, das Versprechen von Gott zunichte zu machen. Aber es ist ihm nicht gelungen. 3'500 Jahre lang ist es ihm nicht gelungen. Weil seit 3'500 Jahren hat Gott versprochen, ich werde das Volk haben. Und es stimmt, bis zum heutigen Tag. Meine Frau und ich kommen gerade vor einer Woche zurück von Israel. Und wir haben wieder gestaunt, was in den letzten 70 Jahren, wo das Volk wiederhergestellt worden ist, alles entstanden ist. Und du und ich, wir haben das Vorrecht. Wir können schauen, dass das, was in der Schrift steht, erfüllt hat. Der rote Faden von dem Volk von Gott, wo sich durch die ganze Zeit durchzieht, hat sich erfüllt. Was für ein Privileg. Der zweite Schwerpunkt da in dir sollen gesegnet werden alle Geschlechter auf Erden. Das ist schon da der Hinweis auf Christus. Dass eben in Christus alle Geschlechter der Welt sollen gesegnet werden. Und die Botschaft von Jesus geht durch die ganze Welt durch. Auch wir, auch in diesem Punkt dürfen wir dabei sein und sehen, wie das Versprechen von Gott sich erfüllt. Freunde, wir müssen nicht nur glauben. Verstehst du? Wir können sehen. Wir können miterleben. Wir können zurückschauen und schauen, wie sich das alles erfüllt hat. Also, mich erfüllt das mit einer mega Freude. Und wisst ihr was? Weil ich sehe, wie Gott mit seinem schwierigen Volk, schwierig ist es. Wenn ihr mal in der Swiss sind wir gerade geflogen und dann haben sie so 40, 50 Orthodoxe hat, mit denen Flügen. Fragt mal den Steward. Der erzählt euch eine ganze Story über das. Ein schwieriges Volk. Ich habe es trotzdem gern, ich muss es ja gern haben. Das heisst ja, wir sollen das Volk Gottes segnen, damit wir gesegnet sind. Also segne ich sie, weil ich gesegnet sein. Ganz einfach. Aber wisst ihr, was mir das zeigt? Dass Gott treu geblieben ist. Er hat es dem Abraham versprochen, er hat es dem Isaac versprochen, er hat es dem Köbeli versprochen, er hat so vielen versprochen. Und wisst ihr, was mir zeigt? Dass das, was im Römerbrief steht, stimmt. Wenn ich den roten Faden anschaue, sehe ich, das stimmt. Was steht dort? Denn Gottes Gaben und Berufung können ihn nicht gereuen. Also Gott hat das Volk berufen und es hat ihn nicht gereut. Auch wenn es manchmal auf das Messerspitze war. Er hat immer weitergemacht. Das heisst, dass er auch mit mir weitermacht. Das heisst, dass er mit dir weitermacht. Wenn er dich gerufen hat in seine Nachfolge, lässt er dich nicht einfach fallen. Auch wenn du vielleicht so schwierig bist wie das Volk Israel. Aber da ist ja niemand, der da sitzt. Das sind alles die nicht da sind. Freunde, mir zeigt der rote Faden vom Volk Gottes, dass Gott mit ganz schwierigen Menschen zu Rand gekommen ist. Das fasziniert mich in letzter Zeit. So gewaltig. Und es lässt mich ruhen. Ich meine,
Der Köbeli, oder? Der Jakob, oder? Ich meine, so ein schwieriger Typ. So ein schräger Typ. Und Gott hat den Plan weitergemacht. Oder ein David. Ich meine, er hat ein paar böse Schnitzer in seinem Leben. Und jetzt könnte ich weitermachen und weitermachen und weitermachen und weitermachen und zeigen, mit wie viel fehlerhaften Menschen Gott seinen Plan zusammenbringt. Und darum bist du nicht zu fehlerhaft. Du musst ja nicht bleiben, wie du bist. Aber du bist nicht zu fehlerhaft. Gott kommt auch mit dir zum Ziel. Gott will mit dir weitermachen. Gott will dich nicht einfach fallen lassen. Und all das siehst du, wenn die Bibel, das Wort Gottes, in der Adlerperspektive liest. Und jetzt komme ich nochmal zum roten Faden. Es sind halt mehrere. Das ist die symbolische Sprache der Bibel. Nicht alles ist symbolisch. Nein, gar nicht. Ich glaube auch nicht, dass das Wunder symbolisch ist. Ich glaube, dass die Wunder passiert sind. Und trotzdem ist es wichtig, zum besser verstehen, zum mehr Gewinn haben aus dem Lesen vom Wort Gottes, wenn wir eine gewisse Symbolik verstehen, dass es symbolische Bilder drin hat. Bilder, wo, wenn wir sie sehen und verstehen, plötzlich anfangen zu uns zu reden. Ich kann nur ein paar Beispiele bringen. Das erste Bild, das drin ist der Berg. Berg ist in der Bibel immer ein Ort der Begegnung mit Gott. Ich denke, der Abraham hat geopfert auf dem Berg Moria. Der Mose ist auf den Berg gegangen. Jesus mehrmals auf den Berg gegangen, um zu beten. Der Berg der Verklärung, der Berg Zion. Und immer wieder, wenn wir lesen von diesen Bergen, dann wissen wir, aha, die sind hingegangen, um Gott zu begegnen. Aha, ein Berg bedeutet Begegnung mit Gott. Das Meer. In der Offenbarung kommt das Meer viel vor. Ja, welches ist es jetzt? Das Mittelmeer oder das Meer ist das Völkermeer. Wenn heisst, er kam aus dem Meer, dann ist es aus dem Völkermeer rausgekommen. Also das Meer als Bild für Völker und für Nationen. Hörner. Hörner. Da gibt es plötzlich so Geißböcke und so in der Offenbarung mit Hörner. Was haben die Hörner zu tun? Hörner sind Königreich, Könige und Regenten. Dann, ein Lieblingsbild von mir ist Fluss und Wasser. Wenn ich mit meinen Gruppen in Israel bin, rede ich oft über das Wasser. Die Bibel ist voll von Beispielen zum Wasser. Das kann man nur in einem Land verstehen, wo es eben wenig natürliches Wasser hat. Das Wasser ist immer ein Bild für Leben. Das Wasser ist ein Bild für Sattheit. Das Wasser ist ein Bild zum Blühen kommen. Jedes Mal, wenn vom Wasser die Rede ist die Rede von Sattheit, von Leben, von Blühen. Dann noch alle. Jemand steht. Und es waren alle weg, oder? Und es wurden alle ausradiert. Auch das ist im allermeisten Fall symbolisch. Weil wir sehen ja dann später wieder, wenn es steht, es wurden alle ausradiert, plötzlich sind sie wieder da. Wo kommen die jetzt her? Wir müssen doch ein bisschen die Symbolik verstehen. Wenn es steht alle, ist das symbolisch und nicht immer wörtlich zu nehmen. Und jetzt komme ich zum Lieblingshobby von mir, das sind Zahlen. Die Bedeutung von Zahlen. Und da gibt es eine Zahl, die sticht raus zu allen anderen. Sie wird 364 Mal, fast so viele Tage wie das Jahr hat, in meiner Bibel genannt. Welche Zahl ist es? 7. 7 Schöpfungstage. 7 reine Tiere in der Arche. 2 mal 7 Jahre dienen vom Jakob für seine Frauen. Je 7 fette und magere Jahre. 7 Tage lang muss Passafest gefeiert werden. 7 mal 77 Mal vergeben. 7 Wochentage. 7 Brot bei der Vermehrung. 7 Leuchterarme. Und dann in der Offenbarung 7 Sterne. 7 Leuchter, 7 Gemeinden, 7 Sendschreiben, 7 Siegel an dem Buch, an dieser Schrift, 7 Fackel vor dem Thron, 7 Engel, 7 Posaunen, 7 Donner, 7 Schalen, 7 Berge, 7 Jahre. 364 Mal. Freunde, wenn ihr 7 Zahl, 7 seht, denkt immer an die Vollzahl. Das ist nicht abgeschlossen. Es ist die Vollzahl. In der Bibel. Also wie viel manchmal muss ich vergeben? Hat Jesus gesagt, 7 mal 70 Mal, 77 Mal. Das heisst Vollzahl.
Wie viele Gerichte sind es? 7. Vollzahl von Gerichten. Du musst nicht zählen 1, 2, 3, 4, 5. Oder wenn es steht, wie lange geht die Trübsalzeit? 2 mal 3,5 Jahre. Das musst du nicht umrechnen in Monate, sondern kannst rechnen in Vollzahl. Das heisst, es ist eine Zahl, die eine Begrenzung hat und wenn die Zahl erreicht ist, ist es voll. Es ist ein Zeitabschnitt, der sich erfüllt. Ist gut? Ich weiss, es ist ein bisschen schnell, aber es geht ja mehr, euch ein bisschen zu helfen, wenn ihr die Zahlen seht. Zahl 12. Zahl 12 steht in der Bibel oft für die Stämme von Israel. Jetzt haben die Leute fragen manchmal, was ist das für eine Zahl, 144'000 da in der Offenbarung, die gerettet werden. Da sagen die Zeugen Jehovas so, wir sind das. Ja, und dann sagen, wir sind das. Vergiss es, du bist es nicht. Es geht nämlich um 12 mal 12 Stämme, das sind die 144'000. Das sind Stämme. Immer wenn die Zahl 12 steht, oder meistens geht es um die Stämme Israel, die 12 Stämme. Es sind auch 12 Älteste, es sind 12 Engel, es sind 12 Grundsteine, es sind 12 Tore an dem zukünftigen Jerusalem. Immer wieder kommt die 12, die symbolisch steht für die Gesamtheit von den 12 Stämmen von Israel. Aber auch die 12 Apostel stehen dann da für die Gesamtheit von diesen Heiden, und da bist du wieder dabei. Von diesen Menschen, die aus den Heiden, aus den Nicht-Juden zum Glauben kommen. Oder die 12 Körbe, die voll sind mit Brot, nach der Brotvermehrung, stehen für die Heiden, dass es genug hat für alle auf der Welt. Und zum Schluss noch von diesen Zahlen ist die Zahl 40. Die Zahl 40 steht für die Prüfung oder Zubereitungsabschnitt. Zum Beispiel in der Sintflut. 40 Tage Regen, 40 Tage warten, 40 Tage warten, 40 Tage warten. Immer wieder kommt das 40 Tage. Oder der Mose, 40 Tage auf dem Sinai. Oder Wüstenwanderung, 40 Jahre. Erkundung vom Land, 40 Tage. Davids Regierungsjahr, 40 Jahre. Ninives frisch zur Umkehr, 40 Tage. Jesu Versuchung, 40 Tage. Tag, denen, wo sich Jesus als Auferstandene gezeigt hat, 40 Tage. Also, wenn ihr die Zahl 40 lesen, könnt ihr sagen, hey, das ist die Zeit der Prüfung und ein Zubereitungsabschnitt. Und so sehen wir jetzt verschiedene Symbolik in der Bibel. Jetzt müsst ihr euch halt das Predigtkonzept besorgen. Das kann man runterladen, gell? Und dort mal die Zahlen anschauen. Wenn ihr das nächste Mal in der Bibel leset, dann schaut mal die Zahlen an von der Symbolik. Aha. Das 12, das könnten die Stämme sein. Da geht es um die Stämme und mehr die Gesamtzahl von dieser Stämme. Die 40. Das ist die Zahl von der Prüfung und von der Zubereitung. Und so gibt es eine tiefere Einsicht noch ins Wort von Gott. Wir haben heute Morgen gesehen Folgendes. Erstens, der Faden von der Geschichte von Gott mit uns Menschen. Zweitens, der Faden von Christus, dem Erlöser. Drittens, der Faden von Gott und seinem Volk. Und viertens, der rote Faden von der symbolischen Sprache. Spannendes Wort Gottes. Kommen wir zum Schluss. Ich möchte mich da am Simon Etter anhängen. Ich habe die Predigt gelesen. Aber auch mich ohne Sinne. Und da ist ein Schlüsselwort gefallen. Das ist Demut, Freunde. Eines der Hauptschlüssel als Zugang zum Wort Gottes ist Demut. Alles andere verrennst du dich. Wenn du mit vorgefasster Meinung, mit dem Stolz an die Bibel herangehst, weil du es schon alles kennst und weisst alles, wirst du zu Fall kommen. Du wirst in einen Irrweg eingehen. Demut ist der richtige Weg dazu. Jesaja 55 sagt Gott, meine Gedanken sind nicht deine Gedanken. Und meine Wege sind nicht deine Wege. Verstehen wir das? Wir werden vieles nicht verstehen am Wort Gottes. Vielleicht verstehe ich 20% und 80% verstehe ich nicht richtig. Und je mehr ich das Wort Gottes kenne und lese,
Je weniger verstehe ich es wirklich in der Tiefe, denn ich merke, es wird immer noch tiefer und es wird immer noch gewaltiger und es wird immer noch umfassender. Selbst die Geschichten von den Evangelien, die ich in- und auswendig kenne. Und manchmal denke ich, wie habe ich auch noch predigen über den Bibelvers, was ich seinerzeit predigt habe. Hallo? Wie ich es plötzlich wieder von der anderen Seite sehe. Und Gott sagt, meine Gedanken sind nicht deine Gedanken. Vergiss es. Und meine Wege sind nicht deine Wege. Vergiss es. Meine Wege sind höher als deine Wege. Und meine Gedanken sind höher als deine Gedanken. Verstehst du? Wir müssen staunen über das Wort Gottes. Wir müssen verwirrt stehen bleiben über das Wort Gottes. Weil wir merken, dass Gott unverfügbar ist. Gott ist ungreifbar. Gott ist unbegreifbar. Es ist der unfassbare Gott. Ich wünsche, dass du dem Gott begegnest und darum wieder ein heiliger Gott wird. Und du so viel musst ächzen und sagen, ich verstehe es nicht. Ich komme in einen Anschlag. Und sagst, Geist Gottes, lehre mich ein bisschen. Wie der Elefant, der seinen kleinen Rüssel im Wasser inne hat, aber nicht gewagt, hier zu gehen. Weißt du und ich, wir sind nicht der Nabel der Bibel. Gott ist der Nabel der Bibel. Um mich herum dreht sich alles. Wir meinen so oft, es müsse sich alles um uns herum drüllen. Aber es drüllt sich um Gott, um seine Gedanken, um seine Pläne, um seine Absichten, um seine Leidenschaft, um sein Rufen, um sein Werben, um sein nicht aufgeben, um sein Treubleiben. Können wir damit umgehen, dass der Mensch zwar wichtig ist, dass sich alles um Gott dreht. Seine Initiative, sein Ausstrecken, sein Lieben. Und zum Schluss, wenn Gott klein genug wäre, um ihn zu verstehen, wäre es wenig gross, als dass wir ihn anbeten könnten. Wenn Gott klein genug wäre, um ihn zu verstehen, wäre er nicht gross genug, um ihn anzubeten. Das Staunen, das Nicht-Wissen, das nur Bruchstücke erkennen, die Demut, dass es so ist, das sind die Schlüssel, dass du mit Gewinn das Wort von Gott liest. Amen. Lasst uns aufstehen für das Gebet. Ich muss schnell die Nase schnitzen, Bett. Entschuldigung. Allmächtiger Gott, dein Wort ist kein Puzzle, das nicht zusammenpasst. Dein Wort ist nicht ein wilder Haufen, ein Zusammentragen von irgendwelchen Gedanken. Dein Wort hat rote Fäden, die durchgehen, von A bis Z. Deine Gedanken sind gewaltig, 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 gewaltig. Ich staune und ich bete an. Vergib uns, wo wir deinem Wort Gewalt antun. Vergib uns, wo wir uns nerven und aufregen, weil wir nicht verstehen können. Deine Gerechtigkeit, deine Allmacht nicht verstehen können. Und dann noch hässig werden auf dich. Und dann noch zweifeln am Wort. Heiliger Geist, ich bete darum, dass Menschen jetzt nicht verwirrt sind.
über dem Feuerwerk von diesen 3 Sündigen. Zieh du sie ins Wort ein. Zieh du sie näher zur Heiligen Schrift. Und lass du sie verstehen. Ein bisschen. Ein bisschen. Und immer ein bisschen mehr. Es ist mir einfach so auf dem Herz, dass es Heiliger Geist hilft, dass wir Gott Gott sein. Wir wollen alles erklären. Wir wollen alles auslegen. Wir wollen alles wissen. Was wir nicht wissen können, hat keinen Platz bei uns. Nein, wir müssen unseren Verstand nicht abgeben, der Garderobe. Aber unseren Hochmut wollen wir abgeben. Unser Selbstdünkel. Unsere Anmassung. Oh Gott, das ist mir zu viel. Ich ehre dich. Preise dich, du. Amen. Wir gehen jetzt